Ich bin der echte Stars. Ich bin so fett, ich bin im Guinness-Buch der Rekorde. Ich bin der echte Stars. Wenn einer gegen meinen Bauch rennt, dann füge ich mir eher zurück. Ich bin der echte Stars. Und ich gehe jetzt mehr raus. Ich bin der echte Stars. Kriegentoast! Ich bin der echte Stars. Ich werde nie satt. Ich bin der echte Stars. Ich werde jeden Tag mit 5 Grad zur Schule transportieren. Ich bin der echte Stars. Und ich bin immer noch nicht satt. Ich bin der echte Stars. Ich war einmal im Spinnball und dann kam drei Jahre im Technisch-Buch. Aber das fängt mir nicht. Ich bin der echte Stars. Das habe ich in zwei Minuten gepackt. Ich bin der echte Stars. Ich heiße Brot im Schein und Zucker. Ich bin der echte Stars. Ich habe auch geschützt. Ich bin der echte Stars. Aufnahme Nummer 2. Ich bin der echte Stars. Ich bin der echte Stars.